aufgewachsen bin ich ja hier in Eisdorf. Und als Kind in Eisdorf gab es so eine Sache, die halt jeder gemacht hat. Im Wald spielen. Früher sind wir erst hier nur durch die Laubwälder gestriffen, haben uns Schwerter geschnitzt und dann gegen unsere Freunde gekämpft. Und dann haben wir irgendwann angefangen, hier so Buden zu bauen, auch wenn man es jetzt kaum noch sieht. Aber das Problem dabei ist halt vor allem A, wenn es regnet, läuft das ganze Wasser vom Hang hier runter und dann sitzt du eigentlich nur in so einer Schlammpfütze. Und B, später sind wir dann in den Fichtenwald gegangen, weil ein Fichtenwald einen großen Vorteil zu einem Laubwald hat. Sehr viel rumliegendes, gerades Holz. Und genau das braucht man ja am besten, wenn man hier eine Bude bauen will. Das ganze Video findest du auf meinem YouTube-Channel. Einfach mal auf meinen Namen klicken und dann geht's los.